Von Weitem mutet es an wie ein kleines Nessie. Unersättlich taucht das Baggerboot auf dem Greizer Parksee seinen Rüssel in den Schlamm am Seeboden und saugt und saugt. Immerhin 20.000 Kubikmeter Schlamm müssen heraus aus dem See. Seit 150 Jahren war er nicht mehr gesäubert worden. Normal wäre ein Turnus alle 30 Jahre. Das Wasser hitzt sich ganz schnell auf. Der See ist schon mehrfach gekippt im Grunde. Wir haben giftige Blaualgen schon im See gehabt, mit auch in Teilen Fischsterben. Und so ein geringer Wasserkörper erhitzt sich halt viel schneller. Und wenn wir jetzt wieder die ursprüngliche Tiefe weitgehend herstellen, haben wir natürlich auch ein ganz anderes Pufferpotenzial bei Hitzewellen. Über lange Schläuche wird der Schlamm zur Aufbereitungsanlage am Ufer transportiert. Sie scheidet Sand und Blätterreste ab, trennt das Wasser vom restlichen Modder. Während das Wasser zurück in den See laufen kann, muss der übrig gebliebene Pressschlamm auf die Deponie. Wohl durch Eintrag seiner Zuflüsse ist der See mit Schwermetallen verseucht. Insgesamt kostet die ganze Sanierung mit Begleitmaßnahmen im Park rund 3,3 Millionen Euro. Nach dem Ausbaggern soll der See abgelassen und im kommenden Jahr der Uferbereich saniert werden. Natürlich fallen dann umliegende Flächen auch trocken. Und das bedeutet für uns, dass wir nachhelfen müssen, und diese Gehölze zu erhalten, müssen wir bewässern. Und das stellt uns natürlich auch für eine riesengroße Aufgabe als Parkverwaltung. Wir müssen dann zuschauen, wo kriegen wir überhaupt Wasser dafür her. Eine Variante wäre eine Entnahme aus der Elster. Der Antrag ist schon auf dem Weg. Finanziert wird die Sanierung über das Bundesprogramm zur Anpassung urbaner Räume an den Klimawandel. Inbegriffen auch 30 neue Bäume für die Lücken in der Seufzerallee. Die Linden kommen aus der eigenen Nachzucht. Eine Strategie ist dann wirklich im Klimawandel auch sehr kleine Pflanzen zu pflanzen, weil die sich einfach von Anfang an den Standort anpassen können. Spätestens Ende 2025 sollen die Arbeiten beendet sein und wieder Ruhe im Fürstlich-Greizer Park einkehren. Damit das auch klappt, wird der einsame Saugbagger demnächst wohl Gesellschaft bekommen. Dann sollen 2 Rüssel unermüdlich Schlamm schlucken.